reiner maria rilke die sonetten an orpheus erster teil 6 ist er ein hiesiger nein aus beiden reichen erwuchs seine weite natur kundiger böge die zweige der weiden wer die wurzeln der weiden erfuhr geht ihr zu bett so lass auf dem tisch brot nicht und milch nicht die toten seht aber er der beschwörende mische unter der milde des augen ließ ihre erscheinung in alles geschaute und der zauber von erdrauch und raute sei ihm so wahr wie der klarste bezug nichts kann das gültige bild ihm verschlimmern sei es auch gräbern sei es aus zimmern räume er fingering spange und krug so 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 so